wird ihre Not, wie sich Hand verwandelt, diese sommerlichen Tage von der sehnlichen Klage, truret manch Herze, das in hoher Mut war's. Das aber helle Jahr, das der Winter offenbar uns beraubet ohne Wehr, mit gewaltiglichem Heer, eben nimmt uns viel der schönen Blumen und der Gras. Also hat ein Wieb mich beraubet meiner Sinne, an den Treiben, dass ich sie so herzlichen miene, wie ward ungnädig Jesu meine glicher Lieb. Wann, freunder Rat, sieht sie nicht Gnaden hat, wie ich mit diesen Dingen tue, da bedürft ich Rates zu, rat ein jeglich Freund, als ob die Rede wäre Sinn. Scheid ich mich von ihr, und ich Herzeliebe gier, nach ihr steht in meiner Hand, das sehn ist nicht gut getan, wem ließ ich dann also den langen Dienst mien? Ich will für was mein Glück an sie versuchen, ob die frohe Seele meines Heiles will rufen. Mir hat aber ein Gäteling geneuet diesen Hass, der heißet ihren Bär und geht von Bottenbrunnen her. Du ziehn hübschen Haar, aber ein viel hüßer Dorfknabe, gute Wiebe meine müsse ihm nie mehr werden teil. Das sein's wie der Fluch, wann ein Kunde es an ein Buch nie mehr halbes angeschrieben, des Erbundes hat getrieben, mit den schönen Hüren da, die Jungen waren geil. Ob er sich ertobte nach ihr Minnen und ihr Wohnen, er ist ungewehrt, noch hübscher da zu Bottenbrunnen. Sie hat mich und ihn und alle und stete Mann verlobt. Breche sie den Eid, ließ er meine Sicherheit von ihr Freunden hohe Staben, dass ich's immer wollte haben, lieb von allem Liebe hin, da lieb ein Ende hat. Mocht es ihr gezähmen, dass sie's also wollte nehmen, als ich's ihr geteilet han, so wär all meine Liebe wahn wohl vollendet, da nach meinen Willen nun entlad. Jener ihren Bär mir nicht wohl an ihr gelingen, sondern will ich nie mehr liebes Lob gesingen, ob sie mir verzichtet und ihr meine jenen wär. Fürste Friedrich, und wär's bettelich um ein kleines Hüfelin, darin mein silbervoller Schrin. Wer behalten, denn ich habe von diener milden Gebe. Des will ich dich bitten, du vernimmst mit guten Sitten, wann ich han in die Megor, man liegt nödes unter Droh. Ich will es gedienen, all die Wille solche lebe. Ich mit meiner Hand hin zu Gott, mit meiner Zunge, wird in frohe Chor ein Lobelied von dir gesungen. Davon du wirst in dem Paradiese wieder erkannt.